أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Unter den Expeditionen, die ich heute erwähnen werde, ist die erste Expedition von Hazrat Abdullah bin Rawaha, Rizallahu anhu, die gegen Usair bin Rizam unternommen wurde. Diese Expedition von Abdullah bin Rawaha fand im Monat Schawal des 6. Jahres nach der Hijra statt und führte nach Khyber zu Usair bin Rizam. Die Einzelheiten dieser Ereignisse sind wie folgt. Nachdem Abdurrafi Salam bin Abi Hukayk getötet worden war, wählten die Juden Usair bin Rizam zu ihrem Anführer. Er trat vor die Juden, um eine Ansprache zu halten und sagte: Bei Gott, wann immer Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu den Juden ging oder er einen seiner Gefährten zu ihnen sandte, war er erfolgreich in seiner Absicht. Doch ich werde etwas vollbringen, was keiner meiner Vorgänger je geschafft hat. Die Juden fragten ihn: Was hast du denn vor? Usair bin Rizam antwortete ihnen: Ich werde zum Stamm Ghatfan reisen und sie versammeln. Anschließend werden wir zu Muhammad sallam gehen und in sein Haus eindringen. Wann immer jemand in das Haus seines Feindes eindringt, krönt sich sein Plan in irgendeiner Form mit Erfolg. Die Juden sagten, dass sein Plan sich sehr gut anhörte. Daraufhin reiste Usair bin Rizam zu den Stämmen von Ghatfan und anderen Verbündeten und hetzte sie zum Kampf gegen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam auf. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam von diesen Plänen erfuhr, entsandte er im Geheimen Hazrat Abdullah bin Rawaha Rizallahu anhu zusammen mit 3 Gefährten im Monat Ramazan, um diese Nachricht zu überprüfen. Also mit der Bashir mit Saib Rizallahu schreibt in den Einzeilen dazu: Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam von diesen Umständen erfuhr, schickte er sofort einen Ansari-Sahaba, Abdullah bin Rawaha anhu, samt 3 weiteren Gefährten nach Khyber und wies sie an, heimlich zu reisen, sich über den Stand der Dinge zu informieren und schnell zurückzukehren. Abdullah bin Rawaha und seine Gefährten gingen los und holten sich heimlich Informationen über die Zustände ein und kehrten zurück, als sie die Richtigkeit der Berichte bestätigt hatten. Tatsächlich arbeiteten Abdullah bin Rawaha und seine Gefährten so wachsam, dass sie die nahegelegenen Festungen von Khyber umkreisten und nahe an die Treffpunkte von Usair bin Rizam herankamen und direkt von Usair und seinen Gefährten ihre verschiedenen Pläne gegen den heiligen Propheten erfuhren. In jenen Tagen kam ein nicht-muslimischer Mann, Kharja bin Husayl, von Khyber nach Medina, und dieser bestätigte das, was Abdullah bin Rawaha sagte, und sagte:
Ich habe Usair in einem solchen Zustand zurückgelassen, dass er seine Armeen versammelt, um Medina anzugreifen. Nach dieser Bestätigung schickte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam 30 Gefährten unter der Führung von Hazrat Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu nach Khaybar. Wie genau der heilige Prophet diese Gruppe bei ihrer Aussendung angewiesen hat, ist aus den Überlieferungen nicht feststellbar. Aus dem Gespräch, das zwischen Abdullah bin Rawaha und Usair bin Rizam in Khaybar stattfand, geht jedoch klar hervor, dass es der Wunsch des heiligen Propheten war, Usair nach Medina zu rufen und eine gegenseitige Einigung zu erzielen, durch die dieser Weg des Unheils gestoppt werden kann und ein Zustand des Friedens und der Sicherheit im Land herrschen könnte. In diesem Wunsch war der heilige Prophet so eifrig, dass er sogar bereit war, Usair als Anführer der Region Khaybar zu akzeptieren, unter der Bedingung, dass er von weiteren Unheilsstiftungen gegen den Islam absehen würde. Als die Gruppe von Abdullah bin Rawaha Khaybar erreichte, ließen sie sich von Usair bin Rizam für die Dauer ihrer Gespräche Schutz und Sicherheit zusichern. Dies verdeutlicht, dass die Bedrohung zu diesem Zeitpunkt so immens geworden war, dass die Muslime glaubten, dass von der Partei Usairs vielleicht schon während der Gespräche eine Situation entstehen würde, in der sie hintergangen werden könnten. Usair akzeptierte das, dass er einen Vertrag aushandeln wird, aber um seine eigene Würde zu wahren, verlangte er eine ähnliche Zusicherung nach Schutz, auch von Abdullah bin Rawaha. Doch die Tatsache, dass Abdullah bin Rawaha in dieser Hinsicht der Erste war, zeigt jedoch deutlich, wer die eigentliche Bedrohung war. Auf jeden Fall begann Abdullah bin Rawaha nach dieser Vorvereinbarung sein Gespräch mit Usair. Der Kern dieses Gesprächs war, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit ihnen ein Friedensabkommen und ein Sicherheitsabkommen schließen möchte, damit der gegenseitige Krieg beendet werden kann. Und der beste Weg dafür wäre, dass er selbst nach Medina kommt und persönlich mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam spricht. Wenn so ein Abkommen entsteht, dann wird der heilige Prophet mit ihnen gütig umgehen. Und es ist möglich, dass der heilige Prophet ihn dann auch als den Anführer von Khaybar ansieht. Es ist möglich, dass auch Usair eine andere Absicht hatte, aber ihm gefiel dieser Vorschlag. Er versammelte aber auch die Älteren aus Khaybar und sagte, die Muslime haben diesen Vorschlag gegeben, wie sollen wir darüber handeln? Die Juden, die in ihrer ignoranten Feindseligkeit blind waren, lehnten diesen Vorschlag generell ab. Und um Usair von diesem Vorhaben abzuhalten, sagten sie, wir glauben nicht, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam dich als Anführer von Khaybar akzeptieren wird. Doch Usair, der von dem Zustand besser informiert war, beharrte darauf und sagte, ihr wisst, ihr habt keine Ahnung. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist dieses Krieges überdrüssig. Und in seinem Herzen wünscht er sich diesen Konflikt um jeden Preis zu beenden. Usair bin Rizam bereitete sich daher darauf vor, mit der Gruppe von Abdullah bin Rawaha nach Medina zu reisen. Und genau wie Abdullah bin Rawaha brachte auch er 30 Juden mit, die ihn begleiteten. Als beide Gruppen Khaybar verließen und einen Ort namens Karkara erreichten, der 6 Meilen von Khaybar entfernt war, änderte sich die Absicht Usairs, oder falls er eigentlich bereits im Voraus böse Absichten gehegt hatte, war jetzt die Zeit gekommen, sie zu äußern. So griff er während des Gespräches sehr geschickt nach dem Schwert einer der ehrenwerten Personen der muslimischen Partei namens Abdullah bin Unais Ansari radhiyallahu anhu. Abdullah verstand sofort, dass dieser Unglückselige etwas anderes im Sinn hat. Deshalb trieb er sein Kamel sofort an der Ferse an und brachte es voran, drehte sich dann zu Usair und sagte, O Feind Gottes, willst du uns etwa hintergehen? Abdullah bin Unais Ansari wiederholte diese Worte zweimal, aber Usair antwortete nicht. Noch entlastete er sich.
sondern er war bereit für den Krieg. Das war sicherlich von vornherein die Absicht der Juden, dass sie bei solch einer Möglichkeit alle gemeinsam die Muslime überfallen werden. Deshalb kam es an dem Ort, an dem die Route verlief, zu Kämpfen zwischen Juden und Muslimen, obwohl beide Parteien zahlenmäßig gleich stark waren und die Juden bereits geistig vorbereitet waren, während die Muslime völlig absichtslos waren, das heißt, dass sie keine Absicht zum Kämpfen hatten. So war die Gnade Gottes auf ihrer Seite, so dass zwar einige Muslime verletzt wurden, aber keine Menschenleben zu beklagen waren. Umgekehrt bekam jeder einzelne Jude den Geschmack seines bitteren Verrats zu spüren und wurde getötet. Als diese Gruppe der Gefährten nach Medina zurückkehrte und der heilige Prophet sallam, über den Stand der Dinge unterrichtet wurde, dankte er Gott für die sichere und friedliche Rückkehr der Muslime und sagte: Qad najakumullahu minan qawmiz zalimin. Dankt Gott, dass er euch vor dieser grausamen Gruppe gerettet hat. Im Zusammenhang mit dieser Begebenheit haben verschiedene christliche Historiker kritisiert, dass die Gruppe von Abdullah bin Rawaha Usair aus Khaybar herausbrachte mit der Absicht, sie bei jeder sich bietenden Gelegenheit auf dem Weg zu töten. Doch dieser Einwand ist nichts weiter als eine unschöne Demonstration westlicher Verbohrtheit. Was auch immer ihnen in den Sinn kommt, bringen sie diese Islamkritiker einfach zum Ausdruck. Wie bereits erwähnt, lässt sich in der Geschichte kein Beweis dafür finden, dass die Muslime mit dieser Absicht dorthin gegangen sind. Wenn man einmal darüber nachdenkt und andere Beweise auch beiseite schiebt, reichen allein die Worte von Abdullah bin Unais, als er sagte: O Feind Gottes, willst du uns etwa hintergehen? Und die Worte des heiligen Propheten danach: Dank Gott, dass er euch vor dieser grausamen Gruppe gerettet hat. Diese Worte reichen, um zu beweisen, dass die Absicht der Muslime völlig rein und friedlich war. Was auch immer geschah, war lediglich eine Folge des Hinterhalts, den das jüdische Volk nach seiner Gewohnheit an den Muslimen begehen wollte. Durch die Gnade Allahs hat sich das aber gegen sie gewendet. Das war der Ausgang dieser Expedition. Als nächstes ist die Expedition von Amr bin Umayya Damri, die gegen Abu Sufyan entsandt wurde. Ibn Hisham, Ibn Kathir, Tabri und andere datierten diese Expedition auf das 4. Jahr nach der Auswanderung, nach dem Ereignis von Raji. Ibn Sa'd jedoch führt diese Sariya unter der Expedition des 6. Jahres auf. Diese Datierung von Ibn Sa'd bevorzugen hat auch Zurqani diese Expedition auf den 6. Jahr nach der Hijra zugeordnet. Also mit der Bashir Ahmad hat in Sirat Khatam al-Nabiyyin diese Expedition ebenfalls im 6. Jahr nach der Hijra an. Er geht in dem folgenden Abschnitt darauf näher ein. Es herrscht Uneinigkeit unter den Historikern bezüglich der Datierung dieser Expedition. Ibn Hisham und Tabri ordnen sie dem Jahr 4 nach der Hijra zu, während Ibn Sa'd sie jedoch ins Jahr 6 datiert. Alama Kastalani und Zurqani haben der Überlieferung von Ibn Sa'd den Vorzug gewährt. Weshalb, wie er selbst schreibt, auch ich sie unter den Ereignissen des 6. Jahres nach der Hijra anführe. Wallahu alam, Allah weiß es am besten. Der Kerninhalt der Überlieferung von Ibn Sa'd wird auch von Al-Baqi gestützt. Aus dieser Quelle lässt sich jedoch kein Rückschluss vor dem Zeitpunkt ziehen. Die Details dieser Expedition sind wie folgt. Abu Sufyan sprach ein paar Leute der Quraysh an und fragte sie: Gibt es unter euch nicht jemanden, der Mohammed plötzlich ermorden kann, während dieser auf den Märkten unterwegs ist? So meldete sich ein Mann von den Wüstenbewohnern bei Abu Sufyan zu Hause und sagte: Du wirst mich unter den Menschen als denjenigen finden, der am beheertesten ist. Im Eingreifen bin ich schneller als die anderen und ich kann am schnellsten laufen. Wenn du mich unterstützt, werde ich mich zu diesen Leuten aufmachen, bis ich Mohammed überfallen habe. Ich besitze einen Dolch, der dem Flügel eines Geiers gleicht. Damit werde ich den Anschlag auf Mohammed verüben. Danach werde ich mich unter eine Karawane mischen und ihnen vorauseilend davonlaufen, denn ich bin ein wegkundiger Mann. Abu Sufyan erwiderte: Du bist gewiss unser Partner. So stattete ihn Abu Sufyan mit einem Kamel sowie Proviant aus und wies ihn an, seine Mission geheim zu halten.
Der Mann brach nachts auf und reiste 5 Tage lang auf seinem Reittier. Am 6. Morgen kam er in Hara an. Als Hara wird eine dunkle, steinige Ebene genannt. Medina lag zwischen zwei solchen Basaltfeldern, dem östlichen und dem westlichen Hara. Jedenfalls wandte sich der Mann, angekommen in Medina, an die Menschen und fragte sie nach dem heiligen Propheten, bis ihm Auskunft über ihn gegeben wurde. Woraufhin er sein Reittier anband und zum heiligen Propheten ging, als er sich in der Moschee der Banu Abdel Ashal befand. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn sah, sagte er: Dieser Mann hat gewiss etwas Hinterhältiges vor. Also er erkannte es an seinem Zustand. Doch Allah steht zwischen ihm und seinem Vorhaben. Als er dann für seinen Angriff auf den heiligen Propheten zulief, packte Usaid bin Hudayr ihn am inneren Rand seines Umhangs und zog ihn weg, sodass der Dolch ruckartig aus seiner Hand fiel. Und er anfing zu schreien: Mein Blut, mein Blut. Das bedeutet: verschont mich, verschont mich. Er wurde also gefasst. Usaid hatte ihn am Nacken gepackt und ließ ihn dann los. Der heilige Prophet fragte ihn: Sage mir die ganze Wahrheit, wer bist du? Er erwiderte: Ich bitte um Schutz. Der heilige Prophet sagte: In Ordnung. Der Mann offenbarte seine Mission und alles, was Abu Sufyan ihm aufgetragen. Der heilige Prophet sallam sagte: In Ordnung, nachdem er seine Mission offenbart hatte, was Abu Sufyan ihm aufgetragen hat. Der heilige Prophet ließ ihn gehen und infolge dieser Güte wurde er zu Muslim. Er sagte: O Muhammad, ich hatte nie Angst vor den Leuten, aber als ich euch sah, blieb mir der Verstand stehen und mein Herz wurde schwach. Dann erinnerte ich mich an mein Vorhaben, zu dem ich fest entschlossen war, das bereits so manche Reiterkrieger vor mir versucht hatten, aber keiner von ihnen war erfolgreich. Ich habe begriffen, dass ihr geschützt werdet und dass ihr gewiss im Recht seid. Damit meinte er, dass Allah Ta'ala den heiligen Propheten beschützt. Und er sagte, dass die Armee von Abu Sufyan die Armee des Satans ist. Daraufhin begann der heilige Prophet zusammen zu lächeln. Nach einem Verbleib von wenigen Tagen und nachdem er sich die Erlaubnis des heiligen Propheten nahm, ging er wieder zurück. Danach findet man in der Geschichte nie wieder mehr etwas über diese Person. Der heilige Prophet entsandte Amr bin Umayya und Salma bin Aslam zu Abu Sufyan bin Harb. Dabei sagte er: Wenn ihr beide ihn unachtsam vorfindet, dann tötet ihn. Wenn er solche Vorhaben schmiedet, dann möchte es nur einmal so, dass es gelöst wird, indem er beseitigt wird, damit dieser Streit endlich beendet wird. Ibn Sham hat berichtet, dass der heilige Prophet Jabir bin Sakar Ansani zusammen mit Amr bin Umayya entsandt hatte. Beide zogen los, bis sie schließlich in die Nähe von Mekka angekommen waren. Sie versteckten ihre beiden Kamele in einer Engstelle der Täler von Yajij, einem Ort, der 8 Meilen von Mekka entfernt lag. In der Nacht betraten sie Mekka. Hazrat Jabbar bzw. Salma sagte zu Amr: Ach, würden wir doch nur einmal die Kaaba umkreisen können und 2 Rakat verrichten können. Amr sagte: Wenn diese Leute zu Abend gegessen haben, setzen sie sich in ihren Innenhöfen nieder. Wenn sie mich sehen, werden sie mich erinnern. Denn in Mekka bin ich berühmter als das schwarze und weiße Pferd. Also das bedeutet, dass ihn sehr viele Leute kennen. Der Kamerad von Amr sagte: Keineswegs, wir werden inshallah gehen. Und berichtet, er hörte nicht auf das, was ich sagte, und so umrundeten wir die Kaaba und verrichteten dort ein Gebet. Also gingen sie schließlich dorthin. Danach, so berichtet er, machten wir uns auf den Weg zu Abu Sufyan, damit sie den Zweck erfüllen könnten, zu dem sie gekommen waren. Er fährt fort: Bei Allah, wir gingen gerade durch Mekka, als mich plötzlich ein Mekkaner sah und erkannte. Ibn Sa'd erwähnt, dass dies Muawiyah bin Abi Sufyan war, der ihn erkannte. Muawiyah sagte: Bei Allah, Amr bin Umayya kann nur hergekommen sein, um etwas Übles anzurichten. Er informierte die Quraysh. Die Quraysh, als sie davon erfuhren, gerieten in Angst vor Amr und gingen los, um nach ihm zu suchen. Amr berichtet: Ich sagte meinen Kameraden, dass wir schnell von hier verschwinden müssen. Wir rannten zügig davon, bis wir auf einen Berg steigen konnten.
Sie waren noch auf der Suche nach uns, doch wir befanden uns schon auf dem Berg. Schließlich gaben sie die Suche auf. So kamen wir herab und gingen in die Höhle desselben Berges. Wir verbrachten die ganze Nacht darin, sammelten Steine und sortierten diese um uns herum. Als der nächste Morgen anbrach, kam ein Mann von den Quraysh in unsere Richtung. Sie spähten also aus und sahen, wie einer der Quraysh dort herumlief. Laut Ibn Sa'd war diese Person Malik bin Ubaidullah Taymi, während Ibn Ishaq Usman bin Malik oder Abdullah erwähnt. Das heißt weiter, er trieb sein Pferd. Er befand sich in der Umgebung unserer Höhle, während wir innerhalb der Höhle waren. Ich sagte, dass wenn er uns sieht, wird er laut schreien, was zur Folge haben wird, dass wir festgenommen getötet werden. Der Mann würde also die Ungläubigen herbeirufen. Ahmed fährt fort. Ich hatte einen Dolch dabei, den ich ursprünglich für Abu Sufyan bereithielt. Ich ging jedenfalls hinaus und stach dem Mann in die Brust. Er schrie laut und die Bewohner von Mekka hörten ihn. Ich kehrte in die Höhle zurück. Die Leute eilten herbei, doch er befand sich bereits in den letzten Zügen seines Lebens. Sie fragten ihn, wer ihn angegriffen habe, und er antwortete, Amr bin Umayya. Dann aber holte ihn der Tod ein. Er starb dort, ohne unseren Aufenthaltsort preisgeben zu können. In einer anderen Überlieferung steht, dass der Mann, als er gefunden wurde, nicht mehr die Kraft hatte, den Mekkanern den Standort von Amr und seinen Kameraden zu verraten. Amr bin Umayya berichtet, ich sagte zu meinem Kameraden, rette dich selbst und lauf davon, geh zu deinem Kamel und reite los. Daraufhin lief er los. Amr bin Umayya berichtet, dann zog ich wieder weiter, bis ich in Sejnan ankam. Sejnan war auch ein Tal zwischen Mekka und Medina. Er sagte, dass ich mich in eine Höhle zurückzog dann. Amr sagt, dann zog ich wieder weiter, bis ich in Asch ankam. Asch war auch ein Tal zwischen Mekka und Medina, wo Karawanen rasteten. Dann ritt ich auf mein Kamel weiter, bis ich Naqi erreichte. Naqi, ein Ort 2 Tagesreisen von Medina entfernt. Das steht in Ibn Hisham. Zwei Götzendiener der Quraysh waren gerade auf dem Weg nach Medina. Sie wurden von den Quraysh als Spione losgeschickt, damit sie Ausschau hielten und Informationen über die Ereignisse in Medina sammelten. Ich forderte die beiden auf, sich freiwillig gefangen zu nehmen. Sie weigerten sich. Ich tötete einen der beiden mit einem Pfeil, der andere stellte sich darauf. Ich fesselte ihn, nahm ihn mit nach Medina. Er hatte nicht sich einfach nur gestellt, sondern es kam zu einem Kampf, in dem gegenseitig Pfeile abgeschossen wurde. Wie dem auch sei, Amr bin Umayya erzählte dem heiligen Propheten vom Hergang und den Vorfällen. Der heilige Prophet schmunzelte dabei. Dann betete er für Amr bin Umayya, dass ihm das Gute zuteil werden möge. Über diese Expedition gibt es verschiedene Überlieferungen, Ibn Hisham, Ibn Kathir, At-Tabri und so weiter, die diese Expedition ins 4. Jahr nach der Hijra, also nach der Auswanderung, datieren. Berichten in diesem Zusammenhang auch von der Abnahme des Leichnams von Hazrat Khubayb bin Adi vom Kreuz. Hazrat Khubayb war während des Vorfalls von Daji gefangen genommen und in Mekka verkauft worden. Die Quraysh fesselten ihn an einem Pfahl und ließen ihn sterben. Ibn Sa'd hingegen erwähnt in seinem Bericht über die Expedition von Amr bin Umayya die Abnahme des Leichnams nicht. Seine Darstellung scheint in dieser Hinsicht aber richtiger zu sein, da sich in anderen Quellen eine separate Erzählung über die Bergung des Leichnams von Hazrat Khubayb findet, die von der Entsendung einer anderen Gruppe berichtet. Al-Zurqani vertritt diesen Standpunkt. Er schreibt am Ende seines Berichtes über die Sariya von Amr bin Umayya, dass der heilige Prophet Hazrat Zubair und Miqat entsandte, um den Leichnam von Hazrat Khubayb bin Adi zu bergen. Also Mirza Bashir Ahmad Saab erwähnt in seinem Buch Sirat al-Mubin ebenfalls keine Verbindung zwischen der Expedition von Amr bin Umayya und der Abnahme des Leichnams von Khubayb bin Adi. Über diese Expedition schreibt Mirza Bashir Ahmad Saab: Die Erinnerung an ihr schmähliches Scheitern in der Grabenschlacht ließ die Quraysh aus Mekka innerlich von Wut kochen.
logischerweise den Anführern Mekkas Abu Sufyan am meisten, der in der Grabenschlacht eine demütigende Niederlage kosten musste. Eine Zeit lang brannte Abu Sufyan nur innerlich in diesem Feuer des Grolls. Doch schließlich wurde ihm die Last unerträglich und die verborgenen Flammen seines Zorns begannen offen aufzulodern. Die stärkste Feindseligkeit der Ungläubigen, ja ihre eigene Feindschaft, richtete sich naturgemäß gegen die Person des heiligen Propheten. Daher Abu Sufyan nun darauf, dass, wenn offene Strategien und Pläne keine Früchte getragen hatten, es an der Zeit sei, Mohammed durch eine heimtückische List aus dem Weg zu räumen. Er wusste, dass der heilige Prophet von keinem speziellen Sicherheitsdienst umgeben war. Vielmehr bewegte sich er sogar oft ohne Schutz in den Straßen und Gassen der Stadt. Mindestens 5-mal täglich begab sich der heilige Prophet zum Gebet in die Moschee und war auch auf Reisen frei zugänglich. Welche günstigere Gelegenheit hätte also für einen Auftragsmörder hätte geben können? Dieser Gedanke reichte ihm allein, dass für Abu Sufyan innerlich der Plan zur Ermordung des heiligen Propheten feststand. Als sein Entschluss zu diesem Plan endgültig gefestigt war, ergriff er eines Tages die Gelegenheit und wandte sich an einige junge Männer der Quraysh, die ihm zu diesem Zweck geeignet schienen. Er sprach zu ihnen: Gibt es unter euch nicht einen tapferen Kerl, der nach Medina geht und dort den heiligen Propheten heimlich und unbemerkt erledigt? Er sagte: Ihr wisst, dass Mohammed sich frei und offen in den Straßen und Gassen Medinas bewegt. Diese jungen Männern gefiel die Idee. Es vergingen nur wenige Tage, als ein junger Beduine zu Abu Sufyan kam und sagte: Ich habe euren Vorschlag gehört und bin bereit dafür. Das ist die Begebenheit, die zuvor erwähnt wurde. Also Mirza Bashir Ahmed Sahib hat sie auch geschildert. Der Mann sagte: Ich bin ein beherzter, erfahrener Mann, dessen Griff unerbittlich ist und dessen Schlag unvermittelt trifft. Wenn ihr mir diese Aufgabe übertragt und mich unterstützt, bin ich bereit, mich auf den Weg zu machen, um Mohammed zu töten. Ich besitze einen solchen Dolch, der verborgen bleiben wird, wie die verborgenen Schwingen eines Geiers auf Beutezug. So werde ich Mohammed überfallen und mich dann rasch zu einer Karawane flüchten, sodass die Muslime mich nicht ergreifen können. Das ist dieselbe Begebenheit, die ich auch zuvor erwähnt habe, das sagt er. Das hat Mirza Bashir Sahib nochmals erwähnt. Er sagte: Ich kenne die Straßen Medinas sehr gut. Abu Sufyan sagte: Das reicht. Du bist der Mann, den wir brauchen. Hiernach gab Abu Sufyan ihm ein schnelles Kamelproviant und wies ihn an, dass dies Geheimnis niemand zu offenbaren sei. Als er von Mekka abreiste, versteckte er sich tagsüber, reiste nachts und ging nach Medina. Am 6. Tag erreichte er Medina. Nachdem er den Aufenthaltsort des heiligen Propheten in Erfahrung gebracht hatte, begab er sich direkt zur Moschee der Banu al-Ashad, wo sich der heilige Prophet zu diesem Zeitpunkt befand. In diesen Tagen kamen viele neue Leute nach Medina, weshalb es für die Muslime nicht unkenntlich war, dass das ein Flüchtiger sei. Als der heilige Prophet al-Salam ihn aber sah, wie er in die Moschee eintrat, sagte er sofort: Diese Person ist mit einer falschen Absicht gekommen. Als er das hörte, ging er noch schneller zum heiligen Propheten, doch ein Ansari, Usaid bin Husayd, hat ihn sofort geschnappt und ihn umklammert. Und in dieser Schnelligkeit fiel von seiner Hand der Dolch runter, den er versteckt hatte. Dann sagte er beunruhigt: Mein Blut, mein Blut. Hier hat er nochmal weitergezogen, dass er nicht nur nach dem Kleidungsstück zog, sondern ihn versucht hat zu packen, wodurch dann sein Dolch aus seiner Hand fiel. Jedenfalls rief er daraufhin: Verschont mich, verschont mich. Als er festgenommen wurde, fragte der heilige Prophet ihn: Sag die Wahrheit, wer bist du? Und mit welcher Absicht bist du hergekommen? Er sagte: Wenn ihr mich am Leben lässt, werde ich das sagen. Dann, wie erwähnt, hat er alles zugegeben und alles erwähnt. Er hat die ganze Geschichte auch erwähnt. Der heilige Prophet sagte: Dir wird vergeben. Daraufhin erzählte er dem heiligen Propheten,
von dem, was Abu Sufyan ihm sagte und sagte, dass er ihm einen großen Belohnung gegeben hat. Er verbrachte ein paar Tage in Medina und nahm dann aus freiem Willen den Islam an. Diese blutdürstige Verschwörung von Abu Sufyan machte es ihm mehr denn je notwendig, über die Machenschaften und Absichten der Mekkaner informiert zu bleiben. Aus diesem Grund sandte der heilige Prophet zwei Gefährten, Amr bin Umayyah Samri und Salma bin Aslam, nach Mekka. Angesichts des Mordanschlags von Abu Sufyan und seiner vergangenen blutigen Pläne erlaubte der heilige Prophet seinen Gefährten, diesen Kriegsfeind des Islam zu beseitigen, falls sich eine Gelegenheit dazu bieten sollte. Als Umayyah und sein Gefährte Mekka erreichten, waren die Quraysh etwas vorzügig. Auf dem Weg dorthin fanden sie zwei Spione der Quraysh, woraufhin sie planten, die beiden anzugreifen und gefangen zu nehmen, doch diese wehrten sich. Und es ist möglich, dass das auch ein Plan der Quraysh war. Doch es war der Segen Gottes gewesen, dass Umayyah und Selma über ihre Spionage erfuhren, woraufhin sie planten, beide anzugreifen und gefangen zu nehmen. Diese wehrten sich. In diesem Gefecht wurde ein Spion getötet, während der andere gefangen genommen und nach Medina gebracht wurde. Der Rest wird inshallah künftig erwähnt werden. Ich erinnere immer wieder daran, für die Situation in Pakistan zu beten. Die Verfolgung erreicht manchmal extremste Ausmaße. Es scheint, als seien die Behörden und die Regierung inzwischen zu Spielzeugen in den Händen extremistischer Mullahs geworden. Bisher gab es immer wieder Berichte über die Zerstörung von Minaretten oder den Mihrabs in unseren Moscheen. Doch gestern geschah Folgendes. Unter dem Vorwand eines Straßenbaus schickten sie zunächst nur eine schriftliche Mitteilung, dass ein bestimmtes Gebiet beansprucht werden würde, um mit einem Bulldozer den Boden zu planieren. Darunter war auch ein kleiner Teil der Moschee, wie zum Beispiel die Waschräume. Doch als sie mit dem Bulldozer kamen, zerstörten sie auf Druck der Mullahs die gesamte Moschee und rissen sie nieder. Sie märtyrten die Moschee. Diese Moschee stand schon seit langer Zeit dort, bereits vor der Teilung Indiens gebaut. Möglicherweise ließ Hazrat Chaudhry Saifullah Khan sie errichten. Jedenfalls gehen diese Leute mittlerweile schon so weit. Nur Allah kann dafür sorgen, dass sie schnell zur Rechenschaft gezogen werden und ihre Pläne gegen sie selbst zurückgeworfen werden. Deshalb müssen Ahmadis, vor allem die Ahmadis aus Pakistan, die sich verstärkt um ihre Gebete sorgen, sollten diesem Anliegen besondere Aufmerksamkeit schenken. Ebenso gibt es Meldungen über die Vereinbarung in Palästina zur Waffenruhe. Manchmal heißt es, es wurde abgeschlossen, dann heißt es wiederum, dass sie nicht abgeschlossen wurde. Nach der Vereinbarung ereignen sich nämlich wieder Vorfälle. Manche freuen sich unnötigerweise über diese Vereinbarung. Sie sollten vielmehr verstehen, dass man den Kräften des Dajjal nicht trauen kann. Denn sie sagen das eine und tun das andere. Deshalb sollte man sich fröhlich nicht einbilden, dass nun alles gut sei. Für die Palästinenser muss gebetet werden und auch die Muslime sollen mit Weisheit und Verstand versuchen, ihre Rechte zu erlangen. Möge Allah der muslimischen Nation den nötigen Verstand dafür verleihen. Ich möchte jetzt einige Verstorbene erwähnen, das Janaza Raib auch richten. Er ist Sheikh Mubarak Ahmed Saib. Er war der Nasir Diwan in Rabwa. Verstarb am 11. Juni im Alter von 77 Jahren. Der Verstorbene war Musi, gebürtiger Ahmadi. Sein Großvater Sheikh Muhammad Din Saib hatte 1938 das Treuegelübde abgelegt. Er stammte aus Katanangal, dem Distrikt Batala, Distrikt Gurdaspur. Sheikh Mubarak Ahmed Saib diente nach seinem Studienabschluss von 66 bis 81 etwa 15 Jahre als Lehrer an der Talimul Islam Hochschule. Außerdem diente er, wenn später an die Schulen 1973 verstaatlicht wurden, auch an anderen Schulen der Regierung, erfüllte die Pflichten als Lehrer.
Insgesamt hat er in der Jamaat 40 Jahre lang gedient. 1982 stellte er sich als Khalifatul Masih III. Für Waqf zur Verfügung, woraufhin sein Antrag genehmigt wurde. 1982 ernannte er Khalifatul Masih IV. Ihn zum 100-jährigen Jubiläum als stellvertretender Wakil. Er hatte auch die Möglichkeit, als Naib Wakil Mal und Additional Nazir Baitul Mal Sadr Anjuman Ahmadiyya zu dienen. Dann diente er auch als Nazir Baitul Mal, als Nazir Diwan, als Nazir Rishtan hatte eine lange Zeit erhielt er die Möglichkeit, der Jamaat zu dienen. Auch in den Unterorganisationen Ansarullah, Qaid, Khudam Lemde Mutmin war er in verschiedenen Ämtern. Sein Schwiegersohn ist auch sein Neffe, Hassan Mahmud Saib Rabi Silsila, berichtet, dass er stets daran erinnerte, eine aufrichtige und treue Beziehung zum Khilafat zu pflegen und darauf zu achten, sich nicht in finanzielle Angelegenheiten einzumischen. Diesen Rat gab er Rabian. Er verrichtete stets die Gebete. Bis zum letzten Lebensabschnitt versuchte er, alle Gebete in der Moschee zu verrichten. Und hat immer in den Jamaati-Veranstaltungen, auch privaten Treffen, betonte er, mit dem Khilafat verbunden zu bleiben. Und betete immer, dass er bis zu seinem Tod mit dem Khilafat verbunden bleibe. Er sagt, ich schreibe alles an Hazrat Khalifatul Masih. Selbst wenn ich einen Fehler mache, ich verheimliche nichts, damit mein Fehler dann verbessert wird und ich auch davon lerne. Durch die Gnade Allahs hat er sein Waqf ehrenvoll. Auch ich habe ihn gesehen, habe auch neben ihm gestanden. Er hat auch mit mir gearbeitet. Er war ein Beispiel dafür, den Glauben der Welt vorzuziehen, lebte einfach und bescheiden. Oft kam es, dass er seine Jamaat-Tour unternommen hatte, nachdem er ins Büro kam und am Abend wieder für eine Jamaati-Tour aufbrach. Er versuchte immer, die Möglichkeit zum Dienst zu bekommen. Einst schlug ihm eines seiner Kinder vor, sich zu erholen, da er auch krank wurde, doch er erwiderte, ich werde erst mit meinem Tod in den Ruhestand gehen. Und seine Büromitarbeiter waren auch sehr zufrieden mit ihm und berichten, dass er immer auf sie aufpasste und jede Angelegenheit prüfte und versuchte, sie umzusetzen, auch wenn es um ihre persönlichen Bedürfnisse ging. Außerdem berichtete er, dass er eine Leidenschaft für die Lektüre von Büchern hatte. Er sagt, ich habe zu Hause gesehen, dass er ständig nur am Lesen war, die Bücher des verheißenen Messias Malfuzat sehr tiefgehend auch studiert hatte und auch die Kinder dazu aufrief, das zu tun. Er hatte viel Kenntnisse über die Kenntnisse der Regeln und Vorstellungen der Jamaat und besaß auch Urteilskraft. Allah hat ihn mit Fähigkeiten gesegnet. Er war auch Teil des Ausschusses zur Überarbeitung der Anjuman-Regeln, gab immer sehr treffende Bemerkungen. Sayyid Daud Ahmed ist Inspektor Baitul Mal von Karachi. Er berichtet, ich habe 23 Jahre in der Sadat Mal für Einnahmen unter der Aufsicht von Sheikh Saib gearbeitet. In einer sehr schönen Art und Weise gab er uns Aufgaben. Vor Fehler passierten erklärte er uns, wo gut gearbeitet wurde, lobte er. Jeder Angestellte im Büro hatte das Gefühl, dass er Sheikh Saib auf die persönlichen und beruflichen Schwierigkeiten der Mitarbeiter unterstützte sie, soweit es möglich war. Möge Allah ihm Vergebung und Barmherzigkeit gewähren. Er hinterlässt 6 Töchter, einen Sohn und eine Ehefrau. Der zweite Verstorbene ist Herr Mohammed Munir Adelvi aus Katar gewidmet, der vor einigen Tagen im Alter von 76 Jahren verstarb.
Er hatte 3 Söhne und 3 Töchter, die in Katar leben. Herr Musal Darabi Saab sagt, durch ihn haben ich und mein Bruder die Ahmadiyyat akzeptiert. Er war ein fleißiger Missionar, Redner, gelehrter Mann und Verfasser von Büchern über Wissen rund um die Verkündung der Ahmadiyyat. Anfang 84 legte er das Bert ab, als er Khalifatul Masih Rabi Rahimullah traf. Dann hat er ganz lange in London verweilt, hat in Likamal Arab-Programmen auch teilgenommen und auch weiteren Programmen auch dann übersetzt. Über 10 Bücher hat er verfasst. 7 von ihnen sind über das Tabligh der Jamaat Ahmadiyya. Er kam sehr spät, aber hat sehr viel geleistet. Er hat als Sekretär Talim und Tarbiyat in der Jamaat Syrien gedient. Dutzende legten durch seine Vermittlung das Bert ab. Die Ahmadiyyat gelangte durch ihn einige Siedlungen von Musharraf. Aus diesem Grund zündeten Ahmadiyya-Gegner sein Auto an. Wegen seinen Debatten und Tabligh-Sitzungen wurde eine Beschwerde bei den regierenden Instanzen auch eingereicht, weshalb er dann 1989 unter den ehemaligen Regierung mit einigen weiteren Personen aus der Siedlung Hush al-Arab für einige Monate auch in Haft sich befand. Nachdem sich die Zustände in Syrien verschlechterten, zog er mit seinen Kindern nach Katar. Sadr Jamaat Syrien, Wasim Saab schreibt, er hat einige Bücher verfasst, wodurch die Ahmadiyya-Bücherei gesegnet wurde. Er hat die Jamaat-Lehren in einfacher Art Deutsch präsentiert. Durch ihn sind viele Menschen der Ahmadiyyat beigetreten. Basr Delvi Saab schreibt, er hat sein ganzes Leben damit verbracht, der Ahmadiyyat zu dienen und war ein treuer Gefährte und Liebhaber des Khilafat. Für Khalifa Rabi hat er aus Arabisch ins Englische übersetzt, war ein Mujahid der Ahmadiyyat, hat sein Leben für die Verbreitung des Islam geopfert und hat sehr viele Menschen auch in Ahmadis in Syrien auch gelehrt und formiert. Für das Tabligh hat er auch verschiedene Länder bereist. 2013 zog er aufgrund der Krise von Syrien nach Katar. Von dort aus schrieb er regelmäßig auf Facebook über die Ahmadiyyat und Khilafat. Er hielt den Kontakt zu den Interessierten aufrecht. Er war ein eloquenter Redner, hatte einen tiefen Blick auf die Argumente und Zeugnisse für die Wahrhaftigkeit der Botschaft des verheißenen Messias, die sich aus Koran und Sunna ergaben. Zur Würdigung und Verteidigung des Khilafat hat er mehrere Bücher aus dem Englischen ins Arabische übersetzt. Er hatte seine Person, seine Sprache, Feder und sein Leben der Verkündung und Verteidigung der Ahmadiyyat gewidmet. Aufgrund seiner religiösen Haltung und seines Glaubens an die Wahrhaftigkeit der Botschaft des verheißenen Messias musste er auch seitens seiner Familie und der Gesellschaft in Damaskus viel Leid ertragen. Nazar Ajib Sahib erzählt, ich habe die Ahmadiyyat-Gemeinde durch Adil Sahib kennengelernt. Khalid Azam Sahib hatte sein Buch über den Dajjal irgendwo erhalten. Er sagt, mir gefiel dieses Buch auch sehr und es veränderte all meine Auffassung und mein Konzept darüber. Danach las ich sein Buch mit dem Titel Qatl Murtad, also die Ermordung eines Abtrünnigen. Und danach das Buch zur Thematik über die Djinns. Schließlich nahm ich telefonisch Kontakt zu ihm auf, woraufhin Khalid Nizam Sahib und ich das Bett ablegten. Als Adelvi Sahib davon erfuhr, war er sehr glücklich. Dr. Imran Rahman Sahib, der Jamaat aus Sadr Jamaat Qatar, schreibt, er hat ein sehr demütiges Gemüt und hielt stets eine feste Beziehung zum System der Jamaat aufrecht. Seine Liebe und Gehorsamkeit gegenüber dem Khilaf waren außergewöhnlich. Über MTA hörte er sich die Freitagsansprachen an und auch andere Programme von Huzur. Dies brachte er immer sehr gerne zum Ausdruck. In finanziellen Opfern war er immer an vorderster Front, stellte sicher, dass zuerst seine Genderbeiträge entrichtet werden. Ein paar Tage vor seinem Tod hat er mich, also Murabi Saab und den Sekretär Finanzen, kontaktiert, damit jemand zu ihm nach Hause kommt und das Gender für Waqf Jadid abholen möge. Aufgrund falscher Berichte wurde er auch dort von den Sicherheitsbehörden vorgeladen, jedoch ließen sie ihn wieder gehen. Oder also sagt, nein, das ist ein alter Vorfall, von dem er berichtet.
Im Jahr 1988, sagte so, ist es damals in Syrien vorgefallen. In Syrien vorgefallen. Dann schreibt jemand über ihn, er wurde des Öfteren in syrischen Fernsehsendungen geladen, wo er mit namhaften Gelehrten darüber diskutierte, dass die Bestrafung von Glaubensabfall nicht zulässig ist. Deshalb erhielt er auch Morddrohungen, von denen ein paar sogar im Internet veröffentlicht wurden. Er hatte auch eine Facebook-Seite geführt, wo Zitate aus den Schriften des verheißenen Messias geteilt wurden. Dieser Seite folgten Ahmadis sowie Nicht-Ahmadis. Er verbrachte sein ganzes Leben bis zum letzten Atemzug standhaft mit seinen Worten und seiner Feder. Seine hauptsächliche Sorge war es, die Botschaft des verheißenen Messias zu übermitteln und die wahre Religion Gottes auf der Welt zu verbreiten. Wo immer er auch saß, ließ er sich keine Gelegenheit entgehen, das Gespräch in Richtung der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias, also Tabligh, zu lenken. Möge Allah ihm Vergebung und Barmherzigkeit gewähren, auch seine Kinder weiterhin zu frommen Taten befähigen und seine Ränge erhöhen. Die dritte Erwähnung ist von Herr Abdul Bari Tariq Saab gewidmet, der Leiter des Computer Section Waqf-e-Jadid in Rabwa. Er ist vor wenigen Tagen verstorben. Sadr Saib Waqf-e-Jadid hat geschrieben, in seiner Familie fand die Ahmadiyyat Einzug durch seinen Urgroßvater Chaudhry Muhammad Yar Saib aus Gatiala Bezirk Siarkot. 1903 legte er mittels eines Schreibens das Bert ab und trat der Ahmadiyyat bei. Der Großvater des verstorbenen Chaudhry Ghulam Qadr Sah war gebürtiger Ahmadi. Der Verstorbene machte einen Master of Science in Informatik, dann war er eine Zeit lang in Karachi angestellt. Danach hatte er mit der Krankheit Krebs zu kämpfen, wurde geheilt, dann gab es wieder einen Krebsrückfall. Daraufhin schrieb er dem vierten Kalifen einen Brief diesbezüglich. Er schickte ihnen ein homöopathisches Medikament und schlug die Behandlung vor. Parallel hat er auch einen Waqf-Antrag gestellt. Diesen Antrag hatte der vierte Khalif genehmigt. Er setzte ihn in Tehrik-e-Jadid ein. Dann wurde er versetzt in die Abteilung Waqf-e-Jadid. Neben der Digitalisierung, also der Computerisierung aller Büros, hat er auch die Möglichkeit für andere Abteilungen der Jamaat viel zu arbeiten. Er hatte auch sogar die Möglichkeit, außerhalb Pakistans das Ahmadiyya-Krankenhaus in Kano, Nigeria und in Benin zu computerisieren. Ein Arzt aus Kano schreibt sogar, als wir alles computerisieren wollten, stellten sich Ausgaben im Bereich von Hunderten, Tausenden heraus. Selbst wenn wir das günstige Angebot genommen hätten, betrug die Kosteneinschätzung Tausende Dollar. Aber er kam hierbei, blieb hier einen Monat und verbrachte das Vorhaben für einen sehr moderaten Preis zustande. Er hinterlässt seine Mutter, Ehefrau, einen Sohn und 5 Geschwister. Als er sein Waqf machte, denn während seiner Erkrankung leistete er ein Gelöbnis, dass er nach seiner Genesung Waqf machen würde. So wurde er genesen und arbeitete anschließend für einen Zeitraum von 21 Jahren selbstlos als Waqf, unabhängig davon, ob es Tag oder Nacht war. Der bliebte ein solches Vorbild für die Waqfin, welches auch für sie nachahmenswert ist. In der Zentrale der Ansarullah arbeitete er auch als Guide. Er bereitete sich gerade vor, sich auf den Weg dorthin zu machen, als er einen Herzinfarkt erlitt und verstarb. Sadr Saab Ansarullah, Herr Multan Saib, sagt, er war eine der Unterorganisationen der Ahmadiyya-Bewegung, dem Khilafat sehr loyale Person. Er hatte seinen Waqf mit voller Loyalität erfüllt. Er fühlte sich nur glücklich, wenn er jederzeit mit dem Dienst an der Religion beschäftigt war, und er empfand Behagen, wenn er seinen Verantwortungen nachkam. Jemand sagte zu ihm, Sie arbeiten für andere Leute, nehmen sich doch Geld dafür. Sie entwickeln Softwares und geben sich so viel Mühe. Daraufhin erwiderte er, ich bin Waqf für Sindhi und meinen Lohn werde ich bei Allah erhalten. Er erfüllte die Erwartung des Waqfs vortrefflich, wie ich bereits beschrieben habe.
Er, vollkommen überzeugt von den Segnungen des Waqf, hatte gelobt, bis zum letzten Atemzug zu dienen, es erfüllt hat. Möge Allah ihm Barmherzigkeit und Vergebung erweisen. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر